Neue Schilde für Minecraft. Simple Sheets ist eine 1.19 Fabric Launcher-Mod. Sie wurde von Zap2122 erstellt. Mit Brettern und einem Stick könnt ihr das Holzschild craften. So sieht es in der Hand aus. Ja, ich habe vergessen meinen Skin zu wechseln. So craftet ihr ein Steinschild. Und das sieht so aus. Mit Dias kann man das normale Schild upgraden. Das kann man mit rotem Popstoff zum Blutschild färben. Alle Schilde, finde ich, haben echt nice Modelle. Und sie funktionieren gegen Mobs. Aber haben keine Durability, also etwas OP. Abonniert den Kanal, wenn euch Videos besser gefallen. Und lasst einen Like, Daumen, das Video zu unterstützen.